Gebet in schweren Nöten, im Namen des Vaters, des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. In schweren Nöten hast du mein Beten. In bitteren Wehen, mein kindlich Flehen. Trotz Fehl und Schuld, erhört in Huld. Hast mich geborgen in Leid und Sorgen. Es Bomben trönten und Feuer höhnten. In deiner Macht, die gütig wacht. Hast all die meinen, die sich dir einen. In Sturmesjahren, voll von Gefahren. Ganz unentwegt, so treu umhegt. Lass Dank mich sagen, dein Lob hintragen. In schlichter Weise, in alle Kreise. Zu jeder Zeit, in Dienstbarkeit. Und voll Vertrauen will nur ich schauen. Des Vaters Willen, treu zu erfüllen. Ob's Weltgericht herein auch bricht. Er wird mich leiden durch Dunkelheiten. Trotz aller Wöhren, mich heimwärts führen. An deiner Hand, ins Vaterland. Nach allem Weinen, mich dort vereinen. Mit meinen Lieben, die treu geblieben. Das Lamm zu sehen, vor Gott zu stehen. Amen. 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 uita, Faith. In der gin мне, auf Menschen, die... Deine Hand.